أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich möchte über einige verstorbene Menschen sprechen, die in den letzten Tagen gestorben sind. Jeder von ihnen hat verschiedene Hintergründe gehabt, verschiedene Arbeiten gemacht und erledigt und verschiedene Bildungshintergründe gehabt. Aber alle hatten eines gemeinsam. Sie haben den Glauben immer Vorrang gewährt vor dem Weltlichen und dieses Versprechen gemäß ihren Kräften haben sie stets erfüllt. Sie haben den Treueeid des Bait des weißen Messias erfüllt und haben einen vollkommenen Gehorsam und eine Treue gegenüber dem Khilafat Ahmadiyya gezeigt. Das waren Menschen, die die Pflichten gegenüber den Menschen eingehalten haben und sie haben bewiesen und gezeigt, dass die schöne Lehre des Islam, für die Allah Ta'ala den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinen Diener geschickt hat, den weißen Messias sallallahu alaihi wasallam, dass sie dies in die Praxis umgesetzt haben und in ihrem Leben fand man die Praxisbeispiele davon. Das war das, was sie alle vereinigte. Es sind verschiedene Eigenschaften, diese Besonderheiten, die diese Menschen hatten. Wenn man die Ereignisse dieser Menschen hört, dann bekommt man den Eindruck davon, dass in dieser Zeit diese Dinge der verheißene Messias ﷺ derjenige ist. In dieser Zeit ist es der verheißene Messias ﷺ, mit dem verbunden eine wahre Bindung zwischen Gott und den Menschen geschaffen werden kann und wir lernen können, was es bedeutet, mit dem lebendigen Gott verbunden zu sein. Allah der Allmächtige, seine Lebendigkeit, seine Allmacht, der Glaube an sein Wesen, an sein Wohlgefallen, der Wille, mit seinem Wohlgefallen zufrieden zu sein, das entsteht durch diese Bindung und durch diese Art und Weise. Die Menschen, um die es heute gehen wird, darunter ist der erste unser Muballigh Silsila, Zulfikar Ahmad Dakmani Sahib, der regionale Muballigh von Indonesien. Er ist am 21. April im Alter von 42 Jahren gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er wurde am 24. Mai 1978 in Nord-Sumatra geboren. Sein Vater war Shehrul Tumanik und sein Großvater Shahnur Damanik. Seine Familie akzeptierte die Ahmadiyyat
durch seinen Großvater, der im Jahre 1944 durch Zeni Dehlan Sahib das Bait machte. Der Verstorbene war ein Murabi Silsila Zulfikar Sahib. Er hat von 1997 bis 2002 in der Jamia Ahmadiyya Indonesien gelernt und dort gab es damals einen verkürzten Kurs. Er hat danach 18 Jahre lang in verschiedenen Orten als Murabi Silsila gedient. Und er hat in verschiedenen Orten als Muballigh gearbeitet. Er hat eine Frau hinterlassen, Frau Mariam Siddiqa Sahiba, und 4 Kinder, Jazib, Aisha, Khola und Khaira Nasir. Khaishra Nasira. Der Jüngste ist der Älteste ist 15 und die Jüngste ist 8 Monate. Alle sind in dem Tehreek Waqf Now beteiligt. Der Murabi Silsila, Muballigh Silsila Mirajdeen Sahib von dort sagt, dass Zulfikar Sahib ein sehr erfolgreicher und fleißiger Muballigh war. Egal wo er eingesetzt wurde, hat er sich um die Erziehung gekümmert, um die Kontakte gekümmert. Er hat sich um die Menschen gekümmert und auch das Tabligh mit großer Vorbildsfunktion geleistet. Er war ein stets sanftmütiger Mensch und hatte eine freundschaftliche Bindung zu allen gehabt. Er lächelte stets, hat nie nach etwas verlangt, sondern sagte, dass man stets beten sollte. Das ist eine Besonderheit eines Waqf Zindagi, dass man, auch wenn man etwas verlangt, dass man das von Gott verlangt und nicht sein Verlangen gegenüber Menschen äußert. Und jeder Waqf Zindagi sollte diese Besonderheit in sich entwickeln. Er gehört zu jenen Muballighin, die sehr viele Baits veranlassten. Und deswegen hatte er auch die Möglichkeit, 2018 die Jalsa Salana durch die Jamaat zu besuchen. Er arbeitete stets mit guter Planung, weswegen er überall Erfolge hatte. Asim Moin Sahib Murabi Silsila schreibt über seine Besonderheiten, dass er sehr viele Besonderheiten hatte. Er war ein sehr aufrichtiger, rechtschaffener Mensch und stets der Jamaat gehorsam. Er war seit längerer Zeit krank, aber hat auch in seiner Krankheit Priorität der Jamaat-Arbeit gegeben. Er sagt, dass der Verstorbene, als er in Yao als regionaler Muballigh arbeitete, sagt Asif Saab, ich ging zu ihm hin. Asif Saab hatte die Möglichkeit, mit ihm zu arbeiten, unter ihm zu arbeiten. Und er hat mit einer sehr vorbildlichen Führung gearbeitet. Mit den verschiedenen Organisationen der Regierung hat er sehr starke Kontakte gehabt, weswegen er auf den verschiedenen Universitäten die Möglichkeit hatte, Vorträge zu halten. In seiner Provinz hat er viele Leute kontaktiert und die Jamaat bekannt gemacht. Im ganzen Bundesland oder in der ganzen Provinz hat er dies getan. Eine lokale Jamaat, Sangigi, hat er nach 20 Jahren wieder gegründet. Die sogenannte Lost Generation, die verlorene Generation, hat er wieder aufgesucht, die Ahmadis, die keinen Kontakt mehr haben. Und er hat dadurch verschiedene Inseln besucht mit seinem Boot. Und obwohl er krank war, hat er gesagt, ich will dienen, solange es geht. Und er ging auf verschiedenen Inseln und hat dort die Kontakte wiederbelebt. Durch diese Reisen hat er durch die Gnade Allahs 4 Familien gewonnen.
Aufgrund von Dialyse war er im Krankenhaus unter Behandlung und hat auch unter diesem Zustand ein Ijlas besucht. Und als ein Khadim ihn fragte, warum sie so viel Leid auf sich nehmen, da antwortete er: Solange ich Kraft und Leben habe, möchte ich alle Programme der Jamaat besuchen. Auch wenn ich krank bin, werde ich dies tun. Es ist mein Wunsch, dass ich immer dem Glauben diene. Das ist der Eifer eines Waqf-e-Zindagi, welcher in jedem Waqf-e-Zindagi sein sollte, und nicht, dass man bei Kleinigkeiten besorgt ist, warum das nicht klappt. Muzaffar Ahmad Sahib, Murabi Silsila, dort schreibt: Ich habe die Möglichkeit gehabt, mit ihm in der Jamia zu lernen und traf ihn in Qadian zum letzten Mal. Im Jahre oder in diesem Jahr hat er die Möglichkeit, Qadian zu besuchen. Als er krank war, bevor er Qadian besuchte, betete er stets, dass Allah ihm so viel Leben gewährt, dass er Qadian besuchen könne. Er sagte: Allah hat mir die Kraft gegeben, Umrah in Khane Kaaba zu machen, und ich habe den Kalifen der Zeit getroffen. Jetzt möchte ich noch Qadian besuchen, das ist mein Wunsch. Und durch die Gnade Allahs hat Allah ihm die Kraft gegeben und auch diesen Wunsch erfüllt. Und er hat Qadian sehen können und besuchen können. Es gab zwar keine Jalsa dort, aber er war vorher schon da und hat die Möglichkeit gehabt, dort zu beten. Murabi Sahib schreibt, dass in Qadian aufgrund von starker Kälte er krank wurde und er deswegen nach Indonesien zurückkehren musste. Aber auch in dieser prekären Lage konnte er seinen Wunsch erfüllen und in Beit al-Dua und Mubarak Moschee beten und die Gebete verrichten. Dann sagt er, ich nahm ihn mit dem Rollstuhl zum Bahishti Maqbara. Dort hat er gebetet. Er war sehr fleißig als Muballigh Silsila. Obwohl er so krank war, hat er niemals den Mut verloren. Und alle Jamaat-Arbeiten, die er bekam, mit großem Eifer erfüllt. Ein weiterer Murabi Sajid Sahib schreibt, obwohl er erfahren war, hat er auch jüngere Leute um Rat gebeten. Er war sehr demütig. Er hatte immer einen festen Willen und Entschlusskraft. Er wurde letztes Jahr krank, aber sobald er gesund wurde, ging er zum Ijtima der Khuddam al-Ahmadiyya, indem er eine Reise vornahm. Basuki Sahib schreibt, die letzten 3 Jahre, er war auch Muballigh in Charge, als ich im Mission House eingesetzt wurde und mit den Muballighin, die im Field arbeiteten, Kontakt aufnahmen, da sah ich, dass er für die Tabligh-Arbeit mit sehr guter Planung vorging und für den Erfolg des Tablighs die Dayan und die Local Muballighin vernetzte und sie organisierte mit großem Vorbild und zu mir immer sagte, dass man immer das Update für das Bad parat haben sollte, damit man jeden ermutigen kann. Und das ist auch die Art und Weise, dass man die Dayan ermutigt, das Bad zu erhöhen und auch das Update immer vollständig macht. Und so können auch die Dayan immer aktiv bleiben. Auch das ganze Nizam kann sich um die Naumobayin kümmern. Sarmat Sahib Murabi schreibt, er hatte einen ganz besonderen Eifer für das Tabligh gehabt. Als wir in Nord-Sumatra in der Region bis zur Grenze gingen und neue Tabligh-Wege suchten, da hatte er große Hoffnung und startete verschiedene Projekte und Programme. Und durch die Gnade Allahs hat er viel Erfolg gehabt und diese Projekte gingen sehr lange. Aufgrund von Mangel an Geld hatte man auch Schwierigkeiten. Aber er hatte immer gute Erfolge erzielt.
Und die meisten Namobain kamen von diesem Ort. Er sagte immer, dass man niemals die Hoffnung verlieren sollte, denn unsere Aufgabe ist immer Samen zu säen, Tabligh zu machen, und die Früchte werden vielleicht andere sehen, ernten. Und er erfüllte sein Waqf voll Treue, möge Allah seine Ringe erhöhen, und er hat seinen Treueeid erfüllt und auch den Eid des Waqf mit besonderer Gabe und Schönheit erfüllt. Möge Allah seine Ringe immer erhöhen und seine Frau und seine Kinder beschützen und sich um sie kümmern. Amin. Der zweite Verstorbene, über den ich berichten möchte, ist Dr. Pir Muhammad Naqiuddin Sahib aus Islamabad, Pakistan. Er ist am 18. April verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungefähr eine Woche, 10 Tage vor dem Tode hatte er Anzeichen, Symptome des Coronavirus. Erst wurde er stabilisiert, aber am 18. April ging es ihm auf einmal sehr schlecht. Und er wurde zur Intensivstation gebracht und abends ging er vor seinem Schöpfer und verstarb. Er hat eine Frau und einen Sohn und 4 Töchter hinterlassen. Alle sind verheiratet in ihren Häusern. Pir Muhammad Naqiuddin Sahib, Marhum, seine Vorfahren mütterlicher und väterlicherseits waren alle Gefährtinnen des Verheißten Messias al-Islam, und er war ein Nachfahre von Sufi Ahmad Jan Sahib. Sein Großvater war Pir Mazharul Haq Sahib, sein Nana mütterlicherseits Großvater war Master Mansoor Sahib, und sie gehören beide zu den nahen Gefährten des Verheißten Messias al-Islam. Hazrat Pir Mazharul Haq Sahib wurde von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, war ein Schulkamerad, Klassenkamerad von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, sein Großvater. Und er kam von Ludhiana nach Qadian, und 6 Monate lang Pir Mazharul Haq Sahib blieb 6 Monate lang im Hause des Verheißten Messias al-Islam. Dr. Sahibs Mutter war die Enkelin von Hakim Muhammad Din Sahib Barham Isa. Dr. Pir Naqiuddin Sahib wurde im Jahre 1947, bei der Teilung von Indien war er 1 Jahr alt, 1946 wurde er geboren und hat ein Alter von ungefähr 74 Jahren erlangt. Er ging von Qadian nach Lahore mit seiner Familie und dann Zilla Bihari, Melsi. 1970 machte er MBBS in Mishtar College. 1975-76 ging er nach Islamabad und arbeitet dort im staatlichen Krankenhaus in der Poliklinik. Dann ging er nach Iran und arbeitete im Iran und kam zurück nach Pakistan, eröffnete dort seine Klinik in Islamabad, und die letzten 25-30 Jahre führte er diese Klinik an, eine sehr erfolgreiche Klinik, wo er anderen diente. Amir Jamaat Islamabad schreibt Dr. Abdul Bari Sahib, dass Dr. Pir Muhammad Naqiuddin Sahib seit 12 Jahren, mehr als 12 Jahren, als Qazi in Islamabad diente. Seine Entscheidungen waren immer inspiriert vom Koran und von den Ahadith, und die Menschen waren immer zufrieden mit seinen Entscheidungen. Er war ein sehr gutmütiger, sanftmütiger Mensch, der sich um andere Menschen kümmert und immer freundlich war, immer lächelte. Er war ein Arzt und kümmerte sich Tag und Nacht um den Dienst der Menschheit. Seine Klinik war immer offen für die armen Menschen, und er diente jedem Menschen, nicht nur Ahmadis, sondern auch Nicht-Ahmadis, diente er immer und kümmerte sich um die Schöpfung Gottes. Er hatte sehr viele Kontakte, sehr viele Bekannte. Viele Nicht-Ahmadis waren seine Bekannten. Allah hatte ihm auch eine sehr starke Rhetorik gegeben, und er konnte auch die
nicht Ahmadis. Immer wieder, auch in diesen Zeiten hat er Tabligh gemacht und die Botschaft überbracht. Dr. Sahib sagte zu ihm, dass Dr. Sahib, der Verstorbene, hat ihm erzählt, dem Amir dass als er sein MBBS machte, ging er nach Rabwa zu seinem Großvater Pir Mazharullah Sahib und gab ihm diese frohe Botschaft: Ich bin der erste Jugendliche, der ein Arzt geworden ist. Und mein Großvater war sehr glücklich und gab mir die Ermahnung, dass du deinen Patienten nicht nur Medikamente geben sollst, sondern auch für sie beten solltest. Denn der verheißene Messias pflegte stets zu sagen, dass jener Arzt, der nicht für seine Patienten betet und nur vertraut auf seine Medikamente, eine Art des Götzendienstes begeht. Und Dr. Sahib pflegte immer zu sagen, Dr. Nakiruddin Sahib, der Verstorbene, dass ich 50 Jahre ein Mediziner gewesen bin. Und seit 50 Jahren habe ich die Möglichkeit, diese Ermahnung zu beachten, und ich bete immer für meine Patienten. Ich gebe ihnen nicht nur günstige Behandlungsmöglichkeiten, sondern ununterbrochen bete ich jeden Tag 2 Nafl und bete für die Patienten. Das sind die Vorbilder und die Art und Weise, die jeder Arzt an den Tag legen sollte. Und dass man nicht nur auf seine fachliche Kompetenz vertraut, dass man nicht nur auch auf Medikamente vertraut, sondern dass man neben der Behandlung sanftmütig mit den Patienten umgeht, auf der einen Seite, und auf der anderen Seite für sie stets betet. Und wenn sie die Möglichkeit haben, Nafl zu verrichten, dann ist das am schönsten. Seine Ehefrau Uzma Naqi Sahiba erzählt, mein Ehemann war ein sehr aufrichtiger und treuer Ahmadi. Er hatte für das Tabligh einen großen Eifer. Er hat viele Bets veranlasst und viele Menschen von der Ahmadiyyat überzeugt. Viele Menschen akzeptieren die Ahmadiyyat nicht aufgrund von Angst. Aber er konnte viele Menschen überzeugen, dass die Ahmadiyyat die wahre Religion ist, und hatte auch gute Kontakte zu diesen Menschen. Er, aufgrund dieser Liebe zu den Patienten, schreibt sie, dass er immer 2 Nafl betete für seine Patienten. Und sie sagt, dass auch er zur Zeit der Pandemie in die Klinik ging, damit er sich um sie kümmert. Und als er dann Fieber hatte, konnte er nicht mehr hingehen. Er behandelte seine Patienten stets mit Gebeten, und er war ein sehr aufrichtiger Sohn, ein aufrichtiger Mann, ein liebevoller Vater, und er kümmerte sich um seine Geschwister und seine Freunde. Er hatte eine lebendige Bindung mit Gott. Er betete stets, und Gott erhörte seine Gebete und gab ihm Antworten. Sie sagt, eine unserer Töchter hatte nicht seit vielen Jahren keine Kinder, und er betete für sie, und eines Nachts, sagt sie, waren wir bei ihr zu Hause. Morgens, als er aus dem Badezimmer kam, beim Tahajjud, als er Wuzu machen wollte oder zur Zeit des Namaz, bückte er sich, und man fragte, was los ist, und er sagte, dass ich hier ein Kind gesehen habe neben dem Bett. In einer Vision sei er ein Kind, und dass er auf dem Bett war. Und ich dachte, dass er vielleicht gleich fallen würde, und ich habe mich gebückt, um ihn zu halten. Nach einiger Zeit gab Allah dieser Tochter ein Kind, einen Sohn, obwohl die Ärzte keine Hoffnung hatten. Möge Allah dieses Kind zu einem treuen, aufrichtigen Khadim Din machen. Sein Schwiegersohn und Neffe, Arshad Abbas Sahib, sagt, das war mein Mamu, mein Onkel mütterlicherseits, und habe viel mit ihm erlebt und ihn gesehen. Er kümmerte sich um die armen Menschen, betete für alle, war ein selbstloser Mensch, ein aufrichtiger Mensch, der stets sehr
besonnen war. Er beratschlagte sich als allererstes. Wir dachten, wenn wir immer ein Problem hatten, berieten wir uns als erstes bei ihm, bei unserem Mamu. Er sagt, dass unser Onkel, über Dr. Sahib sagt er, dass eine weitere Vision, die vielleicht auch andere kennen, über MTA ist. Er sagt, es war 2010, als Mobiltelefone und Smartphones noch nicht sehr verbreitet waren, zumindest in Pakistan. Und er sagt, ich war bei meinem Mamu und hörte ihm zu. Und er sagte, ich habe vor einiger Zeit gesehen, dass bekannt gegeben wird, dass als ob das Asan ausgerufen wurde und die Menschen holen etwas aus ihren Taschen raus und machen das an ihren Ohren dran. Und es scheint, dass es die Khutbah des Kalifen der Zeit ist und alle Menschen hören das Live-Khutbah. Und er sagt, wir sehen jede Woche, dass dies passiert. Und er schreibt, dass die Familie, er gehörte der Familie von Sufi Ahmad Jan Sahib an und das war für ihn eine Sache voller Stolz. Und er sagte auch den anderen Familienmitgliedern, dass sie eine Bindung mit Allah haben sollten, eine lebendige Bindung. Denn Familie bringt überhaupt nichts, wenn man einer Familie angehört oder der Familie eines Besuchs angehört. Das Wichtigste ist, dass ihr eine eigene, persönliche, lebendige Bindung mit Gott haben müsst. Und er hatte immer den Eifer, Dawat ilallah zu machen, Tabligh zu machen. Auch er schrieb das und viele Menschen haben das geschrieben. Man kann auch gar nicht alle zitieren. Er hatte immer ein Eifer für das Tabligh und für den Ruf zu Allah mit dem Heiligen Koran und mit den Büchern. Er bediente seine Gäste bei der Jalsa Salana und ließ sie die Jalsa zu Hause hören. Und so machte er auch Tabligh. Er sagte, als das Coronavirus kam, hat unser Onkel immer noch die Klinik besucht. Und ich fragte ihn ständig am Telefon und sagte, sie sollten heute nicht gehen. Aber er sagte, wenn der Arzt zu Hause bleibt, was passiert denn mit den Patienten? Und dann gab er Argumente und ich konnte ihm nichts entgegenhalten. Auch in seiner Krankheit ging er in die Klinik und sagte stets, dass wir für den Dienst hier sind. Es ist ein Dienst, den wir vollbringen. Es geht uns nicht darum, Geld zu verdienen. Seine Tochter Aisha Nuruddin sagt, mein Vater war ein sehr liebevoller Vater und er ermahnte uns stets, eine lebendige Bindung mit Allah einzugehen. Sie sagt, wenn wir ihn um Gebete baten, sagte er, betet auch selbst und auch ich werde beten. Und dann sagte er, ich habe jenen Traum gesehen oder das hat Allah mir gesagt. Er hat tausenden Menschen gedient und viele Menschen umsonst behandelt. Er nahm so wenig Gebühren, dass arme Menschen seine Patienten waren. Sie sagt, mein Vater war wie der heilige Koran. Man konnte ihn um eine Sache bitten und er las immer auswendig einen Vers vor und erklärte uns diesen. Er hatte eine so besondere Liebe zum Khilafat. Sobald die Khutbah auf MTA kam, hat er es organisiert, dass man MTA zu Hause bekommt und die Leute zu ihm nach Hause kommen, um MTA zu sehen. Und aufgrund dieser Liebe zum Khilafat hat er auch die letzte Ansprache der Jalsa Salana immer den Menschen gezeigt und organisierte immer auch ein gutes Essen für die Gäste des verheißenen Messias al-Islam. Seine Tochter Warda sagt, dass er seit Kind an die Kinder zum Namaz aufrief und
uns aufrief, Sadqa zu machen und anderen zu helfen. Und er kümmerte sich immer um die religiösen Sachen und nicht um die weltlichen. Und er legte den Glauben immer im Fokus. Und er sagte, nicht jeder Wunsch geht in Erfüllung. Deswegen sollt ihr immer mit Geduld und Gebet arbeiten. Sein Schwiegersohn Abdul Qudus Sahib sagt, es war mein Schwiegervater, aber er war wie mein Vater. Und er sagt, ich habe immer den Wunsch gehabt, ihn zu treffen. Und weil ich immer sehr viel von ihm lernen konnte aus dem Heiligen Koran und aus allen anderen Glaubensdingen. Er sagt, ich war in den anfänglichen Tagen nach meiner Hochzeit natürlich noch etwas fremd und er nahm mich wie ein Freund auf, sodass ich sehr offen wurde mit ihm und mit der Familie. Und er sagt, er hatte überhaupt kein Interesse an der Mode, an der Politik oder an anderen weltlichen Dingen. Er hatte nur Interesse an religiösem Wissen, an den Heiligen Koran, an den Gebeten, an hohen moralischen Eigenschaften. Und er war wie ein Fels in der Brandung gegen üble Traditionen auf Hochzeiten und andere üble Traditionen, wenn Mädchen Lieder sangen, wo Götzendienst oder der Gedanke des Götzendienstes käme, ermahnte er sie, dies nicht zu tun. Seine Tochter Qurratul Ain Hadia sagt, er ermahnte mich, dass du niemals etwas gegen jemanden im Herzen haben solltest. Du sollst deine Schwiegerfamilie so beachten, als ob das deine Familie ist. Du sollst niemandem Leid zufügen. Und er sagte seiner Tochter, dass du auch andere Menschen, die dir gegenüber übel gesinnt sind, gut behandeln sollst. Das ist das, was der verheißene Messias al-Islam uns gelehrt hat. Das sind die hohen moralischen Werte, die andere Menschen zu dir locken werden und zu sich ziehen werden. Und ihr sollt nicht Fassaden machen. Ihr sollt euch, wenn ihr der Lüge gezeiht werdet, sollt ihr einfach für Gott leben und akzeptieren. Und so kann man eine schöne Gesellschaft erschaffen, wenn man selbstlos wird. Sein Sohn Pir Muhyiddin Sahib sagt, ich sah im Traum, dass Hazrat Khalif Sirabi das macht bei uns zu Hause und ich sitze dort auch. Und dann sagte er zu mir, das ist nicht bloß ein Haus, das ist ein Dar, das ist ein Haus, an dem du Segen bekommst. Und er sagte zu mir, lasse nie ab davon. Dein Vater ist ein Waliullah, dein Vater ist ein Freund Allahs. Und er sagte, du sollst wissen, dein Vater ist ein Waliullah. Er kümmerte sich stets um die armen Menschen, um die Bildung von Kindern, um die Medikamente. Er behandelte mehr als 50% seiner Patienten täglich umsonst. Sein Schwiegersohn Abdus Samad Sahib sagt, er liebte den Heiligen Koran sehr. Und er rezitierte immer den Vers und dann die Übersetzung. Und wenn jemand sagte, zeig mir ein Zeichen von Mirza Ghulam Ahmad, wenn nicht damit die ihm sagte, dann sagte er, ich bin ein Wunder. Denn er war ein vollkommener Ahmadi. Die Hoffnung, die der verheißene Messias al-Islam an seine Gemeinde hatte, er war ein Erfüller dieser Hoffnung. In seiner Persönlichkeit war dies immer vorhanden. Jeder, der ihn traf, war begeistert von seiner Aufrichtigkeit und seiner Rechtschaffenheit. Das ist eine Besonderheit eines rechtschaffenen Menschen, dass auch die Menschen, die mit ihm sitzen, rechtschaffen sind. Und nicht bloß dies, dass er sagte, ich bin ein Zeichen. Er hat verschiedene Zeichen gezeigt, als die Nicht-Ahmadis lachten und sagten, vielleicht machst du einen Witz, einen Spaß. Er sagte, nein, das ist kein Spaß, und er zeigte ihnen Zeichen und Argumente, dass man als Ahmadi
Und viele Ahmadis, die der wahren Lehre folgen, ein wahres, lebendiges Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißten Messias al-Islam sind. Das ist der Maßstab, den jeder Ahmadi einhalten sollte. Statt alte Zeichen zu suchen, sollte man selbst zu einem Zeichen werden. Abdul Rauf Sahib, Naib Amir Islamabad, sagt, dass viele Menschen sagten, wir kennen gar keinen anderen Arzt, was sollen wir jetzt tun, nachdem er verstorben ist? Viele arme Menschen, die sich nie um ihre Medikamente kümmern mussten und immer in die Klinik gingen zu Naqi Sahib, sind besorgt, und viele Nicht-Ahmadis haben gesagt, dass er unser Besurg war. Wir beratschlagten uns bei ihm. Also selbst Nicht-Ahmadis haben dies gesagt, dass er ein Besurg war. Einige Nicht-Ahmadi-Familien, die verschiedene Streitereien bei sich zu Hause hatten, wurden von ihm beratschlagt, und er kümmerte sich um sie. Seit 40 Jahren hat er diese Klinik, und Menschen und ganze Familien, ganze Generationen haben davon profitiert. Und Dr. Sahib erzählte uns viele Ereignisse. Und viele Menschen sagten, ihr sollt euch bei Dr. Naqi beraten. Und er sagt, am letzten Freitag vom Jahr 2019 kam er zu mir und sagte, ich will dir etwas sagen, was nur meine Frau weiß. Er sagt, ich habe vor 4 Tagen im Traum gesehen, dass es ein Trümmerfeld ist, ein Schlachtfeld ist, und ich stehe da und sage, warum bin ich kein Schahid? Und der verheißene Messias sagt, derjenige, der 5 Wunden hat, ist ein Schahid. Und ich sah hinter mir, da war der verheißene Messias al-Islam wie ein General. Und er sagt, ich zählte meine Wunden. Ich hatte 3 Wunden oben und 2 Wunden an den Beinen. Ich machte Istighfar und wachte auf und wusste nicht, was das bedeutet. Ich dachte darüber nach, was das bedeutet. Da wurde mir gesagt, zahle Chanda. Man soll schnell Chanda zahlen. Und er sagt, ich hatte vielleicht eine Schwäche gehabt, beziehungsweise ich habe mich nicht drum gekümmert an dem Tag, und am nächsten Tag kam wieder der Gedanke, ich muss sofort mich um meine Chanda kümmern. Und ich rechnete nach, und ein gewisser Betrag war übrig geblieben. Und er sagt, ich habe 1 Million Rupien Sekrimal gegeben und mache Istighfar, sehr viel Istighfar. Sein Neffe Azizur Rahman Sahib, der Sohn von Mujibur Rahman Sahib, Advocate, er sagt, wir haben sehr viel über ihn gehört, gelesen und gesehen. Durch die Gebete seiner Eltern wurde er zum Arzt, und er sagte immer, er pflegte zu sagen, dass er eine Zeit gesehen hat, in der er nicht einmal Geld hatte, um Papier zu kaufen, um zu arbeiten, und er sammelte Briefumschläge von anderen Menschen, um dort Notizen zu machen. Und wenn er im Dorf lernte, hatte er keinen Mathematiklehrer und ging in ein anderes Dorf, um dort Mathematik zu lernen, und kam zurück in sein Dorf und lehrte es den anderen Kindern, brachte es den anderen Kindern bei. Und er erzählt ein Ereignis über das Namaz. Er sagt, dass ich und meine Schwester einschliefen, ohne Isha zu machen, sagt er, als wir Kinder waren, und unsere Mutter fragte uns, hat ihr schon gebetet? Ihr seid eingeschlafen? Die Kinder sagten, ja, wir haben schon gebetet, sagten sie in ihrer Kindheit. Und in der Mitternacht weinte die Mutter, und die Mutter von Dr. Sahib. Das ist ein Ereignis von ihm, von Dr. Sahib, als er ein Kind war. Und die Mutter sagte, ich habe einen Traum gehabt. Gott hat mir eben in der Vision gezeigt, dass du gelogen hast. Und sie weinte, und er erzählte, dass wir seit diesem Tag niemals vom Namaz abgelassen haben. Das ist ein wahrer Ahmadi und eine wahre Ahmadi-Mutter. Sie war besorgt um die Gebete der Kinder und betete dafür. Und als sie betete voller Schmerz, da zeigte Allah ihr diese Vision, dass dies die Wahrheit ist. Deine Kinder haben nicht gebetet heute. Und wecke sie auf
und sie weinte und weckte ihre Kinder und sagte, sie sollen das Gebet verrichten. Und das hatte so einen tiefen Eindruck auf sie hinterlassen, auf diese beiden Kinder, dass er Dr. Sahib zu sagen pflegte, dass er niemals das Gebet vom Gebet abließ. Und er sagte, es bringt nichts, das Bett zu machen, man kann das Bett nicht erfüllen, ohne Gott zu erkennen. Denn der Sinn und Zweck ist, eine lebendige Bindung mit Gott einzugehen. Der Sinn und Zweck des Bets. Dr. Taur Rahman Sahib, ein weiterer Neffe, sagt, dass er stets über den Heiligen Koran nachdachte. Er hatte immer ein sehr tiefes Wissen des Heiligen Koran. Und obwohl, trotz der Zustände in Pakistan, lud er die Menschen ein zu sich nach Hause und ließ sie die Khutbat und die Jalsas Lana reden hören. Durch seinen Tabligh hat er viele Bets erlangt. Durch die Gnade Allahs. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Der nächste ist Ghulam Mustafa Sahib, der in London wohnte und dann in Tilford. Er diente im Privatsekretärbüro freiwillig. Am 25. April ist er verstorben, im Alter von 69 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Im Jahre 1983 machte er das Bett in der Zeit des dritten Kalifen, kam 1986 in die Londoner Moschee und wollte Waqf machen. Er war nicht sehr gebildet und deswegen konnte sein Waqf nicht akzeptiert werden, aber er hat als Waqf Zindagi gedient. Seine Arbeit war wie ein Waqf Zindagi. Erst in der Küche, dann im Büro, bis als aufgrund des Geschäftes, Allah Ta'ala gab ihm ein großes Geschäft. Erst hat er nichts gehabt, dann gab ihm Allah viel und konnte auch ein Vermögen kaufen und sein Vermögen erweitern. Und Allah segnete ihn. Und er diente so der Jamaat und den armen Menschen. Aber er hat wie ein Waqf gelebt. Das war während des Khilafat der Rabia wahrscheinlich auch so, aber in meiner Zeit auch, dass er, wenn er irgendwo reisen wollte in ein anderes Land oder wegen seinem Geschäft sich um etwas kümmern musste oder wenn er eine längere Zeit nicht das Büro besuchen konnte, da nahm er immer Urlaub und bat um Urlaub wie ein Waqf für Zindagi. Arbeitete er und die sagte er auch immer, ich bin zwar kein Waqf, aber ich denke, dass ich ein Waqf für Zindagi bin. Er hat mit großer Treue gedient und dieses Versprechen hat er erfüllt, auch wenn er kein Waqf für Zindagi war. Während der Zeit in der Moschee hatte ihm anfangs jemand irgendwo hingeschickt, um im Hotel einem Beruf nachzugehen. Er bekam einen Job als Kellner und er nahm dies nicht an. Am nächsten Tag kam er zurück, weil er das nicht wollte. Und er sagte, ich dachte darüber nach, dass es besser ist, dass ich, wenn ich auch Geld habe, einfach so hier der Jamaat, dem Langar des Festen Messias diene und dort in der Küche arbeite und das Geschirrwasser statt dort. Und dann arbeitete mit Wali Shah Sahib und dann auch in den Fast Khas arbeitete er eine gewisse Zeit. Im Jahre 1993 hatte also Khalif Masih Rabi ihm im PS-Office Arbeit gegeben und bis heute hat er hier gedient. Voller Aufrichtigkeit. Er war ein Musi, hat eine Frau, 2 Töchter, einen Sohn hinterlassen. Seine Ehefrau Mahmuda Saiba, Mustafa Saiba schreibt, ich habe 34 Jahre lang mit ihm gelebt. Und ich kann bezeugen, dass jeden Schritt, den er tat, für Gott war. Er hatte viele Besonderheiten, ein aufrichtiger Ehemann, Vater, Freund, der jedem Menschen diente, aufrichtig diente, ein mutiger Mensch war und dem Khilafat treu ergeben war. Er sagt, als ich Bai'at in Pakistan machte, hatte ich versprochen, dass ich immer in der Nähe des Khilafats bleiben möchte. Er hatte nicht viele Mittel gehabt, aber er hat dieses Versprechen erfüllt durch die Gnade Allahs und er war immer
voller Eifer dabei, finanziell Opfer zu leisten. Und sie sagt, als unser Kind geboren wurde, sagte ich zu ihm, ich möchte mein halbes Schmuck der Jamaat spenden. Und er sagte, warum halbes? Spende alles der Jamaat. Und sie sagt, es war noch ganz am Anfang, als man Moscheen in Afrika bauen wollte. Er hatte kein eigenes Haus, aber alles, was er sammelte, gab er für das Moscheenprojekt. Und selbst für sich gab er nichts aus, aber für andere gab er so viel aus, dass er nicht mal darüber nachdachte. Er gab dem Glauben immer den Vorzug wie ein wahrhaftiger Gläubiger und hat auch in der Welt viel erreicht. Und ich wusste über alles Bescheid und er vertraute mir sehr. Dann sagt sie, Mustafa Sahib war der einzige Ahmadi in seiner Familie. Als er Bet machte, versprach er, dass er nichts von dem Erbe seines Vaters nehmen wollte und betete, wenn dein Messias wahrhaftig ist und ich habe ihn deswegen akzeptiert, dann gib mir von dir aus und mache mich nicht abhängig von jemandem. Und Allah erfüllte ihm diesen Wunsch und zeigte, dass der Schritt, den du getan hast, ein aufrichtiger und wahrhaftiger Schritt war. Und Allah half ihm durch verschiedene Wege in seinem Dorf. Als er zurückkehrt, als er dorthin ging, ließ er eine große Moschee in dem Dorf errichten, damit die Leute, die später Ahmadis würden, diese beleben würden. Er half seinen Geschwistern, seinen Verwandten auf besondere Weise. Und er hat da voller Überzeugung auch auf die Gebete, die er verrichtete. Und seine Ehefrau hat verschiedene Ereignisse geschrieben. Seine Tochter Sabia Mustafa Sahib sagt, dass der Sinn des Lebens meines Vaters das göttliche Wesen war und die Liebe zum Khilafat war. Er hatte vollständige Überzeugung an Gott und sagte, ich habe dies und jenes gebetet und so wurde dies erfüllt. Er bemühte sich stets darum, dass irgendwo er ein Tabarruk des Kalifen der Zeit bekam und wenn er dies bekam, nahm er seinen Anteil und gab einen anderen Anteil den anderen Menschen, damit jeder davon profitiert. Und er nahm dieses Tabarruk zu Hause, sammelte er dies auf, damit er den Gästen des Messias der Islam in der Jalsa den Gästen dies geben konnte. Sie sagt, dass viele Verwandte, viele Bekannte meines Vaters mich angerufen haben und gesagt haben, es ist so, als ob wir einen Vater verloren hätten. Sie sagt, als wir in London waren und ging man von Tooting nach Gresham Road und mein Vater wollte ein Haus haben, damit er den Gästen des Weißen Messias dienen konnte. Und er sagte, wenn wir ein Haus kaufen wollen, wollen wir in der Nähe des Khilafat bleiben und niemals weit weg. Er war voller Aufrichtigkeit, half jedem Menschen. Wenn jemand litt irgendwo, half er ihm. Und sie sagt, dass er mich ermahnte in seiner letzten Krankheit, bleib immer der Jamaat verbunden, rezitiere den Heiligen Koran, bete immer, dann wird Allah dich immer unterstützen. Und seine ältere Tochter, das war die jüngere Tochter und die ältere Tochter, Ahmadiyya Mustafa, sagt, dass mein Vater aus einem Dorf kam, nicht sehr gebildet war, aber seine Visionen waren größer als die von gebildeten Menschen. Es gibt wenige Menschen in der Welt, die wahrhaft gerecht sind gegenüber Männern und Frauen. Er hat seine Töchter niemals als Last gesehen, sondern hat gesagt, wer eine Tochter hat, der hat Erfolg. Und er kann sich ausruhen. Er gab seinem Sohn und seinen Töchtern die gleiche Bildung und hat trotz der Liebe zu seinen Kindern niemals die Pflichten von Gott vergessen. Eid oder die Hochzeit der Töchter hat immer das Gebet eingehalten. Er hatte eine Überzeugung, eine Bindung zu Gott und er wusste, dass nichts verloren gehen würde, wenn er eine Bindung mit Allah hat. Und er besorgte sich stets darum, dass er seine Gebete pünktlich verrichtet. Sein Sohn Sarfaraz Mahmud sagt, als wir in Tooting wohnten,
Da kam er regelmäßig zum Masjid Fazl, und wenn er nicht in die Moschee gehen konnte, dann betete er zu Hause mit uns Bajamaat und sagte, wenn du im Leben etwas erreichen willst, dann ist es nur das göttliche Wesen, das dir das geben kann. Wenn die Zeit des Gebets anbrach, ließ er von allem ab und machte das Gebet. Und der Sohn sagt, bis zum Alter von 15 Jahren nahm er mich mit zum Fajr-Gebet. Und dann sagt er, es waren seine Gebete, dass wir diese Segnungen erhalten. Und als wir von der Moschee zurückkehrten, immer nach dem Fajr-Gebet, da schaute er, ob ich in der Moschee war oder nicht. Und wenn ich einmal schwach wurde, da sagte er, wenn du untreu Gott gegenüber bist, wirst du darunter zu leiden haben und nicht Gott. Gott braucht deine Gebete, nicht du brauchst es. Und als er krank wurde, sagte er, haben wir den Krankenwagen gerufen. Er stand auf und betete im Stehen. Und als er zum Krankenhaus ging, sagte er ständig, ich möchte das Namaz Bajamaat verrichten. Ihr sollt das Namaz immer Bajamaat und pünktlich verrichten. Er diente den Gästen des Weißen Messias al-Islam, und es kamen 40 Gäste ungefähr während der Jalsa Salana. Als wir in die Nähe der Moschee kamen, war das ein kleines Haus und 25 Menschen. Gäste betreute er dort. Das ist eine großartige Sache, in einem kleinen Haus 25 Gäste zu betreuen. Auch ich hatte ihn gefragt und er sagte, wir kümmern uns nicht um mich und wir geben unser Haus den Gästen. Und er sagte, ihr sollt immer den Glauben und die Welt mitnehmen. Aber es ist nicht einfach. Ihr sollt dem Glauben immer Priorität geben, dem Weltlichen. Das ermahnte er seinen Kindern. Und er sagte, alles, was wir haben, ist ein Amanat der Jamaat, ist eine Treuhand für die Jamaat. Und er sagt, ihr sollt niemals spät sein bei der Chanda. Am ersten Tag des Monats gab er seine Chanda und sagte, glauben nicht, dass die Jamaat unsere Chanda braucht, sondern wir können die Segnungen Allahs in uns aufnehmen dadurch. Er sagt, während der letzten Krankheit, als man ein Beatmungsgerät an ihm anschloss, bevor er ins Koma ging, ins Koma, aber das Letzte, was er sagte, war Sarfraz. Ich weiß, der erste Tag ist vorbei. Geh zu meinem Schrank, da sind alle Akten. Und dort steht, welche Chanda ich wie zahlen muss. Gib alle meine Chandas. Und ich ermahne dich, immer am ersten des Monats deine Chanda zu zahlen und niemals für spät zu werden. Sein Schwiegervater sagt, dass er mich wie ein Vater behandelte. Mustafa behandelte mich wie mein Vater. Und er hat meine Tochter sehr, sehr gut behandelt und dem Khilafat gedient. Sein Schwiegersohn Bilal sagt, dass er verschiedene Gebete kopierte und mir und den Kindern und verschiedenen Verwandten gab und sagte, lest das und lest die Gebete des Heiligen Koran. Und er sagt, dass er beim Dars von Masjid Fazl eine Kopie immer nahm und zu Hause diese immer las und allen gab, um zu lesen. Und er fotografierte diese mit seinem Mobiltelefon und verschickte es anderen Verwandten und Freunden und fragte sie am Telefon, habt ihr das gelesen? Und so machte er auch Tabligh. War ein sehr gastfreundlicher Mensch und nahm irgendwann immer jeden Tag jemanden zu sich nach Hause. Und er sagte, ihr braucht nicht zu fragen und immer einfach reinkommen, das ist euer Haus. Und den Gästen des Weißen Messias gab er immer Vorrang und sagte, meine Tür ist immer offen. Wenn jemand einmal kam und das nächste Jahr woanders lebte, sagte er, vielleicht habe ich irgendwie ihn nicht gut behandelt oder vielleicht habe ich mich nicht um ihn gekümmert und war immer besorgt und nahm ihn immer mit nach Hause. Er hatte seine weltlichen Angelegenheiten so gesorgt, dass er immer zum Namaz kommen konnte.
Sein Schwager, Suhail Ahmed Sahib Chaudhry, sagt, dass er ein Wesen war, welches 3 Sachen mit Eifer tat: Gottesdienst, Liebe zum Khilafat und Gastfreundschaft. Mustafa Bhai war während der Jalsa Salana ein Haus voller Gäste des feisten Messias al-Islam. Aslam Khalid Sahib aus Privatsekretärbüro sagt, dass er jeden Tag in Kontakt war mit uns im Büro. Er war ein mutiger Mensch, der sich um die armen Menschen kümmerte, gastfreundlich und unglaublich vorbildlich in Chandas. Und er versuchte alles selbst zu machen, sagte, das ist mein Verdienst, dass ich arbeiten kann. Und er war immer glücklich. Fahim Ahmed Bhatti Sahib im Privatsekretärbüro sagt, seit 1992 arbeitet er hier im Büro und da gab es nicht so viele Menschen hier. Und er er arbeitete so regelmäßig, hatte viele Besonderheiten. Und das Wichtigste war die Liebe, die herzliche Liebe zum Khilafat und der Gehorsam zum Khilafat. Und dass er immer um Ratschlag bat. Allah gab ihm auch ein Vermögen. Und wenn er darüber sprach, sagte er, dass es eine Segnung ist, weil er hier arbeitet. Dr. Tariq Bajusab sagt, ich war mit ihm befreundet seit 1980, 81. Bis von seinem Bett bis zuletzt habe ich ihn aus nächster Nähe beobachtet. Er war ein Mensch, der immer überzeugt war von Gott und gastfreundlich war. Er kam nach Sindh, um dort bei einem Freund zu leben, weil in Punjab es verschiedene Verfahren gab, die gegen ihn auferlegt wurden aufgrund einer und er machte dort Tabligh und in der Moschee machte er Asan, was er immer sehr gerne tat. Dann sah er in einem Traum etwas und machte das Bett. Das war ein Ereignis vor seinem Bett. Und dann sah er, dass Hazrat Qibsi Salis zu ihm kommt und sagt, ich brauche 2 Khudam. Er zeigt zu Salim Sahib und zu Mustafa Sahib und sagt, ihr beide sollt kommen. Und danach machte er das Bett und vorher hatte er schon die Jamaat gekannt und nahm an den Ijtimaat teil und seine Aufrichtigkeit wuchs ständig. Er hörte die Freitagsansprachen und die Frage-Antwort-Sitzungen, dass er alleine Tabligh machen konnte und sagte, niemand kann, die Maulvis können kommen, ich kann ihnen allen antworten. Und er machte viele Umras. Und Allah gab ihm die Möglichkeit, 2010 die Hajj, die Pilgerfahrt zu vollziehen. Er liebte Qadian und ging dorthin, wollte dort ein Haus bauen und tat dies. Und gab es der Jamaat. Dr. Ibrahim Nasir Bhatti Sahib, der ihn behandelte, sagt, ich kannte Ghulam Mustafa nicht seit längerer Zeit. Während seiner letzten Krankheit habe ich ihm gedient oder habe ich mit ihm behandelt. Zufällig war ich dort Arzt, sagt er. Ich habe ihn in seiner letzten Krankheit gesehen. In dieser kurzen Zeit habe ich etwas gesehen, was sehr wichtig ist. Er sagt, aufgrund der Krankheit des Coronavirus war er immer zufrieden mit dem Willen Gottes. Und er sagte, ich war bei ihm und sagte zu ihm, vielleicht werden sie nicht geheilt werden können. Und Mustafa Sahib blieb ruhig. Dann sagte er, ich bin zufrieden mit dem, was Gott will. Und er war nicht besorgt, er war sehr ruhig. Das zweite Beispiel, sagt er, ist die Liebe zum Khilafat. Trotz der Krankheit, sagt er, wenn wir ihn ein Beatmungsgerät anstecken, mussten eine Maschine, die ihn beatmete, CPSI, die auch sehr schmerzhaft sein kann. Und wenn er Schmerzen hatte, das sagten seine Familienmitglieder ihm, dass der Kalif der Zeit, Hazur, ihnen gesagt hat, dass sie gemäß dem Willen der Ärzte machen sollen, was die Ärzte sagen. Und er wurde ruhig und sagte, wenn das der Fall ist, dann.
und als ob er so viel Mut gewonnen hätte und er so viel Kraft bekommen hätte. Und dann sagt der Arzt weiter, ich sah, dass er auch die Homöopathie-Medikamente nur deswegen nahm, weil der Kalif der Zeit ihm das gegeben hatte und er eine Treue und Liebe zum Khilafat hatte. Dr. Sahib sagt, ich war sehr beeindruckt davon. Möge Allah die Ränge aller Verstorbenen erhöhen, die Treue und Aufrichtigkeit, die sie Gott gegenüber gezeigt haben, die sie dem Glauben gezeigt haben und wie sie ihren Treueeid erfüllt haben, ihr Bett erfüllt haben. Möge Allah sie ihnen im Gegenzug viel mehr Liebe geben und Barmherzigkeit erweisen, wie der Vers Messias gesagt hatte. Das sind die Menschen, die zu den Märtyrern gehören. Möge Allah auch die Kinder beschützen und ihnen die Kraft geben, ihre frommen Taten fortzuführen. Mögen sie Gott näher kommen und eine Bindung mit immer treu der Jamaat und dem Khilafat verbunden bleiben. Und die Gebete, die ihre Eltern ihnen gegeben haben, möge Allah sie für sie erfüllen. اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ان کی نیکیاں اپنانے اور جاری رکھنے کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے والے ہوں اور جماعت اور خلافت سے ہمیشہ وفا کا تعلق رکھنے والے ہوں, اور جو والدین نے ان کے لیے دعائیں کی ہیں ان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں قبول فرماتا رہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.